Oh, nein, das habe ich nicht. Bis dann, Fellknäuel. Ich wette, unsere Meeresfreunde träumen davon, dass die gesamte Verschmutzung des Ozeans beseitigt wird. Das wird aber lang dauern und viele Ressourcen benötigen. Aber nur weil wir nicht alles schaffen können, heißt das nicht, dass wir gar nichts tun sollten. Seht euch doch mal den Unterschied an. Wow! Na, Hey, du? Freunde, Mission erfüllt? Wir haben jeden Traum wahr werden lassen.